John Maynard Wer ist John Maynard? John Maynard war unser Steuermann. Aushielt er, bis er das Ufer gewann. Er hat uns gerettet. Er trägt die Kronen. Er starb für uns, unsere Liebe, sein Lohn. John Maynard Die Schweibe fliegt über den Eri-See. Gis schäumt um den Bug wie Flocken von Schnee. Von Detroit fliegt sie nach Buffalo. Die Herzen aber sind frei und froh. Und die Passagiere mit Kindern und Frauen im Dämmerlicht schon das Ufer schauen. Und plaudernd an John Maynard heran, tritt alles. Wie weit noch, Steuermann? Der schaut nach vorn und schaut in die Rund. Noch 30 Minuten, halbe Stunde. Alle Herzen sind froh, alle Herzen sind frei. Da klingt's aus dem Schiffsraum her wie Schrei. War es, was da klang. Ein Qualm aus Kajüt und Luke drang. Ein Qualm, dann Flammenlichterloh. Und noch 20 Minuten bis Buffalo. Und die Passagiere bunt gemengt. Am Bugspit stehen sie zusammengedrängt. Am Bugspit vorn ist noch Luft und Licht. Am Steuer aber lagert sich's dicht. Und ein Jammern wird laut. Wo sind wir? Wo? Noch 15 Minuten bis Buffalo. Der Zug will weg, ist doch die Qualmwölke steht. Der Kapitän nach dem Steuer spät. Er sieht nicht mehr seinen Steuermann, aber durch Sprachrohr fragt er an. Noch da, John Maynard? Ja, Herr, ich bin. Auf den Strand, in die Brandung. Ich halte drauf hin. Und das Schiffsvolk jubelt. Halt aus! Hallo! Noch 10 Minuten bis Buffalo. Doch da, John Maynard? Und Antwort schallt's mit ersterbender Stimme. Ja, Herr, ich halte's. Und in die Brandung, was Klippe, was Stein, jagt er die Schweibe mitten hinein. Soll Rettung kommen, so kommt sie nur so. Rettung, der Strand von Buffalo. Das Schiff geborsten, das Feuer verschwillt. Gerettet alle, nur einer fehlt. Alle Glocken gehen, ihre Töne schwellen. Himmel an, aus Kirchen und Kapellen. Ein Klingen und Leuten, sonst schweigt die Stadt. Ein Dienst nur, den sie heute hat. 10.000 Folgen oder mehr. Und kein Augenzuge, das Tränen leer. Sie lassen den Sack im Blumen hinab. Mit Blumen schließen sie das Grab. Und mit goldener Schrift in den Marmorstein schreibt die Stadt ihren Dankspruch ein. Hier ruht John Maynard. In Qualm und Brand hielt er das Steuer fest in der Hand. Er hat uns gerettet. Er trägt die Kronen. Er starb für uns, unsere Liebe, sein Lohn. John Maynard. Er trägt die Kronen.